Wir stehen hier im Landhausviertel der Gartenstadt Dresden-Hellerau und hinter uns sehen wir das Doppelhaus im Heideweg Nummer 24 und 26. Wenn man das Haus betritt, wird man gleich von 2 Putten mit Blumengirlanden begrüßt. Die Blumengirlanden scheinen ja so richtig schön in die Hecke mit überzugehen. Und diese Kunststeinplastiken wurden geschaffen von der Dresdner Künstlerin Johanna Dorn. Johanna Dorn wurde 1884 in Dresden geboren. Und vermutlich hat sie über familiäre Beziehungen ihre künstlerische Ausbildung absolviert. Das war ganz typisch für Künstlerinnen damals, weil sie an den offiziellen Akademien gar nicht studieren durften. Ein bisschen anders sieht es im kunstgewerblichen Bereich aus. Und ganz besonders hier in Dresden-Hellerau, wo zum Beispiel bei den heutigen deutschen Werkstätten Hellerau Frauen von Anfang an tätig sein konnten im Entwurf. Zum Beispiel hat Johanna Dorn für die deutschen Werkstätten Hellerau Textilien entworfen und auch Dresdner Miniaturspielzeug. Darüber hinaus hat sie Mode entworfen. Die Modeentwürfe wurden verkauft an das Kaufhaus Renner am Dresdner Altmarkt, aber höchstwahrscheinlich auch hier in Hellerau. So war sie in Hellerau als Künstlerin und Person präsent. Und zum Beispiel auch am Festspielhaus Hellerau waren ganz ähnliche Putten am damaligen Luft- und Lichtbad hinter dem Festspielhaus zu sehen, die aber leider heute nicht mehr erhalten sind. Und trotz dieser Präsenz und dieser Qualifikation konnte sie zum Beispiel bei der Handwerkergemeinde, die von Tessenow gegründet wurde, nicht maßgeblich mitwirken, weil generell nicht vorgesehen war, dass Frauen hier leitende Positionen übernehmen konnten. Und da hätten Johanna Dorn auch ihre persönlichen Beziehungen zur Gartenstadtgesellschaft nicht weiter geholfen. In der Gartenstadtgesellschaft waren nämlich sowohl ihr erster als auch ihr zweiter Ehemann leitend tätig. Wir wissen nicht so genau, wie Heinrich Tessenow generell zu Frauen im künstlerischen Beruf stand, aber er hat sie anscheinend respektiert. Das ist nachweisbar über Briefverkehr. Bis in die 30er Jahre haben sich Johanna Dorn und Heinrich Tessenow Briefe geschrieben, wo es auch um Inhalte zum Beispiel des Festspielhauses und der Gartenstadt ging.